So, das ist die Aufnahme vom Audacity mit zwei Mikrofonen, dem Sennheiser und dem UHer. Auf dem linken Kanal ist der Sennheiser, auf dem rechten Kanal ist das UHer-Mikrofon jetzt in der Musikeinstellung gewesen. Das waren gerade Musikaufnahmen. Wir haben jeweils den Pegel auf 3/4. Die Besprechdistanz sind ungefähr 25 Zentimeter. Ich bin direkt davor. Und den Pegel vom Monitor haben wir auf 4 stehen. Und damit denke ich, haben wir eine gute Aussteuerung. Hier, jetzt nochmal die Unterschiede. Ich mache mal nur das UHer an. Jetzt ist es nur das UHer. Ihr hört das auf dem rechten Kanal. Und jetzt nochmal mit Musik des UHer. Das geht jetzt los. Ähm, Jetzt nochmal Solo, Sennheiser Solo. Auf dem Pegelanzeige des UHer-Reportergerätes wird ordentlich ausgesteuert. Wir kommen kurz vor dem roten Bereich jeweils. Beim Audacity ist es ähnlich. Wir knappen kurz vorm Klippen und ich glaube, das ist so ein guter Sound. Wenn wir nochmal aufs UHer jetzt rüber wechseln. Jetzt der UHer. Und wir haben beim UHer vielleicht nochmal, das ist jetzt ziemlich hart, beim UHer, ich nehme das Sennheiser komplett mal raus, noch die Umstellung auf den Sprachmodus. Das ist jetzt das UHer im Sprachmodus. Da sollten weniger Höhen und weniger Tiefen kommen. Das müssten wir dann mal sehen, wie das Ganze passiert. Nach, Nachdem wir die Mikrofone getestet haben, testen wir nun die Qualität der Mitschnitte. Das ist jetzt mit 2,7 cm, 2,9 cm. Das ist so die Polizeiverhörgeschwindigkeit. Und wir wechseln jetzt auf Jetzt 4,7 cm, das ist die Langspielgeschwindigkeit für Tonbänder, übliche Geschwindigkeit im Heimbereich. Ich glaube, man muss mal den Unterschied hören. Am Ende Viertelspurband, Bandgeschwindigkeit 4,7 cm und es ist ein Studioband. Die Bandgeschwindigkeit beträgt nun 9 cm, 9,5 cm. Ich glaube, das ist so das, was heutzutage als Referenzband angenommen wird. Und nun wechseln wir zu den 19 cm. Das ist das Maximale, was mit unserem UHer Report Stereo Monitor 4400 möglich ist. Jetzt 19 cm, die maximale Geschwindigkeit des Report Stereos. Wir gucken dann und hören uns die Unterschiede an, die wahrscheinlich zu hören sein werden. Es sind immer kurz vorm Klippen, minus 6 dB, minus 6 dB. Jetzt nochmal hier eher beim UHer, das müsste näher sein. Und nochmal in Sennheiser mit 30 cm Besprechdistanz besprochen.